Und jetzt ist hier das Plüschchen-Panel. Da kommen die Tiere hin. Ich dachte auf den Tisch. Jetzt liegen die Tiere hier und schlafen. Ja, ist auch knuffig. Und der ist auch mit dabei. Ich hatte den umgebaut als Rucksack oder so. Also tatsächlich ist das ein Standard. Also Ist das Standard, dass das Rucksack ist? Nee, ist ein Pokestore Original. Also es gibt so vom Pokestore. Natürlich nicht in Deutschland, aber immer. Und der Katzi. Hey, ihr müsst zusammen interagieren. Und jetzt haben wir auch da. Und noch einer. Sind schon zwei da. Nein. Das ist Erfolgsgarantie. Es kommen. Warum will das abwendiges sein? Das ist gemein. Kannst du jetzt wahrscheinlich noch was anderes und wird Warum haben nicht alle bestimmt gelaufen? Den habt ihr auch. Das Bett wieder zu. Die Außenborgen. Was denn? Yoga. Ja, was Yoga? Ja, ich glaube, meine Regeln sind eingeklemmt. Ich möchte da nicht dein Fell rausziehen. Hast du geschafft? Ja, hast du. Ja. Oh, jetzt muss ich arg öffnen. Oh Gott, ist das cute. Hab ich. Ja, wie super. Das Infla noch, was es gestern nicht mehr geschafft hat. Gut, dann. Dankeschön. Ich habe schon gesagt, ich weiß auf Löwenwitz war damals, mit Shane, da habe ich den auch bei gehabt. Ich hab den geworfen und vor weggeschossen. Ja, das komme ich gleich wieder. Super? Ja. Das kommt Wenn man hier aus der Tür rausgeht, ist man direkt in der Natur und kann auch durch den Wald shooten. Kindern gekommen und du musst wirklich aufpassen, dass du im Suit nicht die Kinder von Haufen rennst. Und einige nehmen schon ihre Plüschis wieder mit und das geht bald zu Ende. Und gleich geht das Ballonpanel los. Hier ist schon mal ein kleiner Raum zurecht gemacht worden.
So. Ja, und jetzt wird aufgepustet. Ja, das ist schon ein bisschen viel jetzt. Oh ja. Und da ist auch schon einer drin. Oh, ich weiß nicht. Nein. Ich weiß nicht, ob die Seifenblasen, ob die das aushalten. Warum sollten die nicht? Weil Weiß der will ja nicht, ob das geht das rein. ich weiß nicht. Also irgendeiner von uns ist arm. Oh Gott. Wolltest du nicht rein? Nein. Aber nicht lustig. Ja, aber ihr so ganz das du. Ich bin scharf. Ich hab nichts gemacht. Ich bin das nicht! Die sind doch ganz viele hinter dir. Benannt wir alle. Jetzt bist du vergraben. Sag Bescheid, wenn du keine Luft mehr kriegst. Wir haben alle Gesichter. Ah nee, warte mal, das geht nicht, das ist so knapp. Oh mein Gott! Ah, ist das geil. Yay! Der ist auch gut. Was machen wir danach? Dann wird der Geldwelt Also an die Decke gehen wir noch.
ihr müsst los. Ja, 22 Uhr. Ah, was organisiert ihr denn? Ja, Du legst auf? Nee, was anderes. Das ist doch Gehalt. Ah, oh je, darf man nicht wissen. Nein. Gut. Ja. Yay. Ist das Hammer. Ich hab genug von Ballons. Geht's raus? Ja. Okay. Schleuse wird geöffnet. So. Raus. Ballons wieder rein mit dem Ventilator hier. Gehen die Ballons wieder rein. Jawohl. Und in den Stall. Das ist auf jeden Fall eine tolle Sache, bleiben die direkt drin und man braucht sie nicht alle einzusammeln. Das ist total cool, ja. Ja, ihr könnt ja auch mal herkommen. Da könnt ihr auch mit dem Ballon spielen. Ja, uiuiui. Ja, jetzt bin ich auch mal drin, ja. Ui, so voll war es ja noch nie. Man sieht ja gar nichts mehr, alles finster hier. Uiuiui. Ja. Jo. Ja. Wo seid ihr denn? Ich sehe euch nicht mehr. Ah, da seid ihr ja. Ja, und der BBF-Mix von der EF läuft. Da braucht man selber nicht so mixen. Ja, danke nochmal BBF. Schöne Musik, ja. Ja, juhu. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Oder kommt ja noch was, Ja, komm ruhig rein. Ja, das geht schon, Sind zwar ein bisschen hoch alles geschafelt hier mit den Ballons. So, ich stehe jetzt, ne? Wollte ich mal sagen. Ich stehe jetzt. Und da oben ist schon die Box. Ja, hui. Eieiei. Eieiei. Verteilus, ich höre dich, ich sehe dich aber nicht. Nein, ich will dich jetzt auch im Augenblick nicht. Wo bist du denn? Ja, ja. Hallo. Ja. Oh, du bist aber groß. Entschuldigung. Hui, so riesig. Da muss ich die Ballons ja noch höher stapeln. Die eigentliche Ballonstapel. Ja. Yay! Ja, alles voll hier, alles voll. Ja, da legen wir noch ein bisschen nach. Ja, 2 Stunden haben wir noch. Ja, könnt ihr ungefähr, wenn ihr schnell seid, 1 Stunde rechnen und da haben noch 2 Leute geholfen. Ja, total lieb, ja. Ja, so groß, ne? Ja. Ja. Und Tierballon und Gesichter. Überall Gesichter. Ganz ja, der Ventilator treibt die wieder rein, ja. Und helfe ich mal noch mal ein bisschen mit. So. Ja, guck mal, da ist wieder alles frei. So schnell geht das. Ventilator. Ja,
geht man raus und dann sind die Ballons. Oh je. Großes Gefusel. Oh, das ist lecker. So hohe Stellwände habe ich ja gar nicht. Gerade mal vielleicht 1,85 Meter hohe Stellwände. Oh, ui, uiuiui. Wow, yay. So sieht das also aus. Da müsst ihr auch mal herkommen. Oh, so fein. Ja, müssen wir mehr weg, die da vorne liegen. Okay. Tschüss. Naja, das Kontingent wäre vielleicht 50 €, der Rest ist ja Verpflegung und Übernachtung. Kannst du rechnen 30 € pro Nacht, vielleicht 10er für Frühstück, das mal 4. Aufschlag bei jedem hätten wir auch noch Flaschessen alle gehabt. Ja. Dann das Grillen noch dabei. Ja, das ist natürlich, das kostet alles. Aber da ist man komplett versorgt. Also ich glaube, das günstigste war hier 290 €. Da seid ihr komplett versorgt. Mit Hot-Ticket, Übernachtung, Party, Panels, alles komplett. Ja. Hey, das sind wir auf der Kirmes hier. Juhu. Sieht das aus der Ferne aus? Alles saugt sich nach innen durch die Ventilatoren. Schwupp werden die aufgesaugt. Kann man auch auf so einen Ballon machen, ne? Einfach ablassen und Handy drüber und schon hat man eine tolle Schutzhülle. So, das war das Ballonpanel und jetzt spielen wir hier Karten. Ja, so ein Drachenspiel, ganz bekanntes, auch von so einem Fusel gemacht. Das wurde bei der East gekauft. Die Kamera mal Okay, müsst ihr auf Standbild machen, um das genau zu lesen. Achtung, die Kamera bewegt sich weiter. Und aber das gespielt auch.
Und wer spielt da noch mit? Das ist Drachenmix. Drachenmix extra. Mehrere Panels, die laufen gleichzeitig ab. Kann man immer hin und her wechseln, ja. Wenn man dann durch die Tür da kommt, von der Disco da hinten hoch, links ist ja da die Con-Ops, da geht man hier in den anderen Flügel vom Gebäude, wo hinten die ganzen Panels sind, ja. Das hatte ich ja noch gar nicht gezeigt. Ich habe immer nur die Panelräume gezeigt, aber gar nicht, wie man da hinkommt, ja. Hier sind die Spiele, die man machen kann. Also ein Spielzimmer mit so großen Spielen und so. Und hier sind die Zusatz-Panelräume, ja. Da war auch unser Ballonpanel und Inverpanel und so. Ja, und wenn man von da hinten von dem Smash-Raum, das ist ja der 4a, unser Raum 2, der größte, geht man dann hier an den Spieleraum ja wieder vorbei. Die Spiele sind. Und dann geht man hier hoch. So, ich filme das mal kurz durch, wie das aussieht, wenn man da lang geht.
Mal ungefähr eine Vorstellung. Also das war jetzt der hinterste Raum, der überhaupt hier existiert. Letztes Jahr waren die Panels alle hier oben in den Räumen. Hier ist das Con-Ops, da ist die Tutor Lounge und hier ist noch der Dealer-Stand ist hier drin. Aber der ist ja jetzt zu. Ja, und dann kommt man halt hier runter. Die Treppen zum Billard. Ja. Hallo. Ja. Ja. Und da ist der Billardtisch. Und dann kann man hier die Treppen runtergehen. Man kann hier oben auch rausgehen. Dann ist direkt ein großer Platz. Oder man geht die Treppen hier runter. Da kommt man bequemer zur Diskothek. Und hier sind ja auch, hier kommt der Scout, Van Haulen hier. Und hier links, da hinten ist die Diskothek und hier ein bisschen mystisch. Und dahinter ist die Lore aufgebaut für unsere Fotoshooting von Glück auf, ja. Und ja, hier sind immer diese Getränkespender, ein bisschen mystisch gemacht mit Sound und so. Glück auf, wie ein bisschen wie im Bergwerk, und bevor es in den Schacht hinabgeht. Ja, und dann hier die Tür auf und dann ist man schon erledigt. Ja. Schon auf dem Platz, wo alles, wo die Action ist, mit dem Turm, wo man da hochklettert, die Bubenflucht. Ja, und da ist dann der Innenhof. Nachher das Lagerfeuer wieder an dem Platz.
Kulisse. Marshmallows wieder gebraten oder gekocht oder verbrannt. Zebramellos mit Weiß und Pink. Jetzt gehen wir ins Bett. Gute Nacht und bis morgen.